Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Mitglieder der KLB Kiepenbach, wenn davon gesprochen wird, dass etwas zu steil ist, dann muss es nicht heißen, dass ein Berg zu steil ist. Nein, es kann auch heißen, dass eine Sache, dass ein Mensch schwer begreiflich ist, nur schwer nachvollziehbar ist, vielleicht sogar nicht zu begreifen, nicht nachvollziehbar ist. Wenn etwas steil ist, dann ist das mit Schwierigkeiten verbunden. Wenn wir heute mit den Mitgliedern der KLB Tiefenbach auf den heiligen Bruder Klaus, auf den heiligen Niklaus von Flühe schauen, dann begegnet uns in ihm ein Mensch, der steil war. Schwer zu begreifen, dass er mitten in seinem Leben, um die 50, seine Familie, alles was er besaß, verlassen hat und in die Einsamkeit gegangen ist. Aber es war sein Weg. Es war der Weg, den Gott für ihn vorbestimmt hat. Ja, Gott ist unbegreiflich. Gott ist nicht nachvollziehbar. Wir können Gott mit unseren Gedanken nicht einfach einfangen und sagen, so, jetzt erkennt man durch und durch. Wir werden ganz schnell feststellen, wir sind immer wieder ganz am Anfang. Wenn wir diesen Gottesdienst jetzt miteinander feiern, dann möchte er uns wieder etwas von sich zeigen, wieder ein Stück von ihm erfahren lassen. Öffnen wir uns für ihn, für sein Leben, für seine Liebe, für seine Erbarmen. Herr Jesus Christus, Gottes Sohn, du bist in diese Welt gekommen, um Menschen aus ihrem Alltag herauszurufen, damit sie sich ganz dir und deinem Vater anschließen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du selbst gibst die Kraft zu einem Leben in deiner Nachfolge. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du selbst hast vorgelebt, ganz für Gott und ganz für die Menschen da zu sein. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Nachfolge, das klingt ganz schwer. Nachfolge, das heißt nämlich, ein Stück von sich selbst aufgeben, einem anderen vertrauen. Wenn wir auf Gott schauen, dann fällt uns das manchmal ganz arg schwer. Und doch, zum Beispiel am heiligen Bruder Klaus sehen wir, es lohnt sich. Singen wir ihm für seine Nähe, für seine Liebe, für seine Begleitung und Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Oh
lasst uns beten. Herr, guter Gott, der heilige Bruder Klaus hat einen Ruf gehört und ihm gehorcht. Er hat alles verlassen, um in der Einsamkeit nur noch für dich zu leben. Aus der innigen Verbundenheit mit dir konnte er so für viele zu einem Mittler des Friedens werden. Wir bitten dich, lass auch uns erkennen, auf welche Weise wir für Frieden wirken können. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Kohelet. Freu dich, junger Mann, in deiner Jugend. Sei heiteren Herzens in deinen frühen Jahren. Geh auf den Wegen, die dein Herz dir sagt, zu dem, was deine Augen vor sich sehen. Aber sei dir bewusst, dass Gott dich für all das vor Gericht ziehen wird. Halte deinen Sinn von Ärger frei und schütze deinen Leib vor Krankheit. Denn die Jugend und das dunkle Haar sind Windhauch. Denk an deinen Schöpfer in den frühen Jahren, ehe die Tage der Krankheit kommen und die Jahre dich erreichen, von denen du sagen wirst, ich mag sie nicht. Ehe Sonne und Licht und Mond und Sterne erlöschen und auch nach dem Regen der Wolken aufziehen. Am Tag, da die Wächter des Hauses zittern, die starken Männer sich krümmen, die Müllerinnen ihre Arbeit einstellen, weil sie zu wenige sind, es dunkel wird bei den Frauen, die aus den Fenstern blicken und das Tor zur Straße verschlossen wird. Wenn das Geräusch der Mühle verstummt, steht man auf beim Zwitschern der Vögel, doch die Töne des Liedes verklingen. Selbst vor der Anhöhe fürchtet man sich und vor den Schrecken am Weg. Der Mandelbaum blüht, die Heuschrecke schleppt sich dahin, die Frucht der Kaper platzt. Doch ein Mensch geht zu seinem ewigen Haus und die Klagenden ziehen durch die Straße. Ja, ehe die silberne Schnur zerreißt, die goldene Schale bricht, der Krug an der Quelle zerschmettert wird, das Rad zerbrochen in die Grube fällt, der Staub auf die Erde zurückfällt als das, was da war, und der Atem zu Gott zurückkehrt, der ihn gegeben hat. Windhauch, Windhauch, sagte Kohelet, das ist alles Windhauch, Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Römer. Schwestern und Brüder, das Reich Gottes ist nicht Essen und Trinken, es ist Gerechtigkeit, Friede und Freude im Heiligen Geist. Und wer Christus so dient, wird von Gott anerkannt und ist bei den Menschen geachtet. Lasst uns also nach dem streben, was zum Frieden und zum Aufbau der Gemeinde beiträgt. Wort des lebendigen Gottes. In jener Zeit sagte Petrus zu Jesus: Du weißt, wir haben alles verlassen und sind dir nachgefolgt. Was werden wir dafür bekommen? Jesus erwiderte ihnen: Amen, ich sage euch, wenn die Welt neu geschaffen wird und der Menschensohn sich auf den Thron der Herrlichkeit setzt, werdet ihr, die ihr mir nachgefolgt seid, auf 12 Thronen setzen und die 12 Stämme Israels richten. Und jeder, der um meines Namens willen Häuser oder Brüder, Schwestern, Vater, Mutter, Kinder oder Äcker verlassen hat, wird dafür das 100-fache erhalten und das ewige Leben gewinnen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. In einem Buch des Herausgebers Peter Bleser wird von dem Zanzer Rabbi erzählt. Dieser Rabbi soll Folgendes gesagt haben: In meiner Jugend, als mich die Gottesliebe entzündete, meinte ich könnte und müsste die ganze Welt zu Gott bekehren. Aber schon bald verstand ich, es würde schon genug sein, wenn ich die Leute meiner Stadt bekehrte. Und ich mühte mich lang, doch wollte es mir nicht gelingen. Da merkte ich, dass ich mir immer noch zu viel vorgenommen hatte, und ich wandte mich meinen Hausgenossen zu. Es ist mir nicht geglückt, sie zu bekehren. Endlich ging es mir auf. Mich selbst will ich zurechtschaffen, dass ich Gott in Wahrheit diene.
Aber auch diese Bekehrung habe ich nicht zustande gebracht. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Mitglieder der KWB Tiefenbach, eine ernüchternde Einsicht, die der Rabbi da gewonnen hat. Trotz all seiner Bemühungen hat es nicht einmal dazu gereicht, sich selbst zu bekehren und auf den richtigen, auf den rechten Weg zu bringen, seinem Leben eine Frucht oder gewinnbringende, eine zielführende Richtung zu geben. Ganz zu schweigen von all den anderen, bei denen er sich erst recht, zwar rechtschaffen, aber doch vergeblich abgemüht hat. Und doch, dieser Rabbi hat den allermeisten Menschen, wohl auch den meisten von uns, viel und sehr viel voraus. Er ist, wie man so schön sagt, auf einem guten Weg. Nicht mehr, aber auch nicht weniger. Liebe Schwestern und Brüder, dieser Rabbi steht für eine jede und einen jeden von uns. Dieser Rabbi, das sollten wir alle sein, Sie und ich. Es sollte doch unsere Aufgabe sein, die Menschen in dieser Welt, die Menschen um uns herum, unsere Nächsten, ja, uns selber auf den richtigen Weg zu bringen, vom falschen Weg abzubringen und hinzuführen zu dem, was wirklich gut ist für denjenigen, für diejenige, für uns selbst. Aber wenn man genau hinschaut, dann geht es dabei um die Frage, welchen Sinn hat überhaupt mein Leben? Wozu bin ich überhaupt hier? Was will Gott, wenn es ihn denn gibt, von mir? Welche Mission, welche Aufgabe habe ich in dieser Welt zu erfüllen? Liebe Schwestern und Brüder, vor diesen Fragen wird wohl auch der heilige Bruder Klaus gestanden haben. Wozu bin ich überhaupt hier? Was ist meine Bestimmung? Was soll ich hier? Was soll ich hier wirken? Der heilige Bruder Klaus hat erkannt, Gott braucht ihn anders. Braucht ihn nicht bei seiner Familie, bei alledem, was er bis hierher getan hat, als Bauer, als Ratsherr, als Inhaber verschiedener Ämter. Der heilige Bruder Klaus hat erkannt, Gott braucht mich an anderer Stelle. Und Bruder Klaus wird auch erkannt haben, die Welt kann ich nicht verändern. Die Menschen kann ich nicht verändern. Ich kann die Welt und die Menschen nicht zum Besseren hinprügeln. Aber Bruder Klaus lebte fortan in der Einsamkeit, in der innigen Verbundenheit mit Gott und hat zum einen zu sich selbst gefunden, seine Bestimmung gefunden und konnte so zum Ratgeber für viele werden, auch für die Mächtigen seines Landes, für die führenden Männer in Politik und Gesellschaft und Kirche. Liebe Schwestern und Brüder, was ist Ihre Bestimmung? Was ist meine Bestimmung? Ganz ehrlich, ich weiß es nicht.
Aber es ist gut, wenn wir darüber nachdenken. Wenn wir einfach mal für uns in die Stille gehen, weg von allem Lärm, von all der Hektik, von allem Stress um uns herum. Es ist gut, wenn wir uns mal wirklich Zeit für uns selbst nehmen, uns nicht nur treiben lassen, sondern in uns hineinhören, auf Gott hören. Was will er von mir? Was soll ich tun? Wofür? Wozu braucht man mich? Was ist meine Bestimmung? Liebe Schwestern und Brüder, liebe Mitglieder der Karl-Mit-Tiefenbach, der heilige Bruder Klaus ist für uns nicht nur der Patron des Lammenkreuz, er kann für uns ein ganz wichtiges Vorbild sein und immer mehr werden, nämlich uns einmal auch zurückzunehmen, in uns hinein zu horchen, vielleicht in uns die Stimme Gottes zu hören. Gott hat auch uns etwas zu sagen. Auch wenn wir meinen, er ist ganz weit weg. Auch wenn wir meinen, warum ich? Auch wenn wir meinen, ich brauche ihn nicht. Er hat einem jeden von uns etwas zu sagen. Und er hat mit jeder und jedem von uns etwas vor. Öffnen wir uns für ihn. Bitten wir ihn immer wieder neu um seine Hilfe, um seine Nähe, um seine Führung und seine Begleitung in all den Situationen unseres Lebens, in all den Situationen, in die uns unser Leben führt, hineinbringt. In all den Situationen, die das Leben für uns bereitet. Amen. Wir bitten für alle Christen, die auf Reichtum, Familie und weltlichen Erfolg verzichten, um Gott allein zu dienen.
Herr, schenk ihnen Ausdauer und Freude und lass ihre Berufung für viele fruchtbar werden. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Wir bitten für alle Völker der Erde, die sich von Krieg, Feindschaft und Hass leiten lassen. Herr, schenk ihnen dauerhaften Frieden und Respekt vor dem Leben. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Wir bitten für alle Menschen, die von ihren Partnern oder ihrer Partnerin verlassen wurden und für alle Kinder, die ohne leibliche Eltern aufwachsen müssen. Herr, schenk ihnen gute Mitmenschen an die Seite, die ihren schweren Weg mitgehen. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Wir bitten für alle Einsamen, Schwerkranken und Sterbenden. Herr, schenke ihnen deine wohlwollende und heilende Nähe. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Wir beten für alle Verstorbenen, heute in besonderer Weise auch für die verstorbenen Mitglieder der KLB Kirchenbach. Herr, schenke ihnen allen Geborgenheit und ewiges Leben bei dir. Christus, höre uns. Christus, höre uns. In einem Augenblick der Stille beten wir für uns und füreinander, in unseren ganz persönlichen Anliegen, aber auch in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft und in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott, unser Vater, dein Reich, von dem Jesus immer wieder gesprochen hat, ist Gerechtigkeit, Friede und Freude. Gib uns die Kraft, uns für dieses Reich in dieser unserer Welt einzusetzen, heute und alle Tage bis in Ewigkeit. Herr unser Gott, die Gaben, die wir bereitet haben, sind Zeichen unserer Hingabe an dich. Darum bitten wir, wie Brot und Wein in der Kraft des Geistes geheiligt werden, so heilige auch uns selbst immer mehr nach dem Willen unseres Herrn, Jesus Christus, der mit dir lebt und Herr ist von Ewigkeit zu Ewigkeit. Der Herr ist mit euch.
und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben uns bei dir. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, die allmächtige Vater immer und überall zu danken und am Gedenktag des heiligen Bruder Klaus deine Weisheit zu üben. Er verließ in hochherzigem Entschluss alles, was er besaß, und zog sich zurück in die Einsamkeit, um, frei von allen blinden Bindungen an die Welt, ganz wirklich unseren Gott und Vater zu lieben. Du aber machtest die Klaus im Wald zu einem Heiligtum seines Landes. In der Zwietracht und Verwirrung der Zeit wurde er zum Licht für das Volk als unermüdlicher Mahner zur Versöhnung und Frieden, zur Eintracht und zum christlichen Leben durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir dich mit allen Engeln und Heiligen und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Bis ans Ende der Zeit versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann, er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmt und trinkt an daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib, ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam und dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Kaspar und Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit dem heiligen des heutigen Tages, dem heiligen Bruder Klaus und Julian, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensschwestern und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unseres Mitbruders Armin Hammer, den du aus dieser Welt zu dir heimgerufen hast. Durch seine Taufe gehört er Christus an. Ihm ist er gleich geworden in seinem Tod. Gib ihm auch Anteil an der Auferstehung, wenn Christus die Toten auferweckt und unseren irdischen Leib seinen verkehrten Leib ähnlich macht. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit der Familie Blattmeier an die verstorbenen Magdalena und Alfons Schadner, mit Christine Hunger an ihre verstorbenen Cousins und ihre verstorbenen Cousinen, mit der Familie Zill an den verstorbenen Sohn Reinhard, mit Otto Kopp an seine verstorbenen Eltern, mit Monika Hölzler an ihren verstorbenen Ehemann, ihre verstorbenen Eltern, ihre verstorbenen Brüder, sowie schließlich mit den Mitgliedern der Karl mit Tiefenbach an die verstorbenen Mitglieder. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Dann wirst du alle Tränen trocknen. Wir werden dich, unseren Gott, schauen, wie du bist, dir ähnlich sein Abbild und dein Lob singen ohne Ende. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, egal wie die Bundestagswahlen ausgehen wird, egal wie sich die Regierung zusammensetzen wird, egal was in der Welt passieren wird, wir werden immer wieder neu erleben, Gott ist und bleibt am Werk. Gott lässt sich nicht beiseite schieben, Gott ist mittendrin. Auch wenn manche meinen, er ist taub, er ist altmodisch, er ist nicht mehr in. Gott ist zeitlos. Gott ist immer und überall für uns da. Gott passt sich nicht an, aber Gott weiß, was gut für uns alle ist. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie
Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Seht und erkennt Jesus Christus. Gott hat ihn uns geschenkt. Gott hat ihn uns an die Seite gestellt. Gott hat mit ihm etwas vorgehabt. Gott hatte eine Mission für ihn. Und diese Mission lautet Liebe. Liebe bis zum Äußersten, Liebe bis zum Schluss. Er schenkt sich uns nicht nur, er gibt sich uns nicht nur in die Hand, sondern er gibt sich selbst, damit wir stark sind für unseren Weg. Schauen wir auf unseren Ruf von dir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinen Namen, aber es steht nur ein Wort, das wird in meinem Segen ist.
Lasst uns beten. Herr unser Gott, Brot vom Himmel hast du uns in dieser heiligen Feier von neuem geschenkt, den Leib unseres Herrn Jesus Christus. Wir danken dir dafür und bitten dich, wie er sich mit uns vereint, so wollen wir uns bemühen, in deinem Geist Versöhnung, Einheit unter den Menschen zu wirken. Durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, ein Blick in die kommende Woche. Am kommenden Mittwoch feiert die Kirche das Fest der heiligen Erzengel Michael, Gabriel und Raphael. Wir feiern dazu um 19 Uhr in unserer Wallfahrtskirche in Steinruhe gemeinsam Gottesdienst. Am kommenden Wochenende begehen wir das Erntedankfest. Wir feiern am kommenden Samstag um 19 Uhr hier in Tiefenbach, am kommenden Sonntag um 8:30 Uhr in Bieberbach und um 10 Uhr in Treffelstein. Ich lade ganz herzlich zur Mitfeier dieser Festgottesdienste. Liebe Schwestern und Brüder, was ist unsere Bestimmung? Was will er von uns? Warum stellt er uns genau an diese Stelle und nicht irgendwo anders hin? Wir haben eine Mission, jede und jeder. Und er ist dabei an unserer Seite. Er behütet, er begleitet, er stärkt, er segnet uns. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Mein Herr und mein Gott, nimm alles von mir, was mich hindert, zu dir. Mein Herr und mein Gott, gib alles mir, was mich führet, hin zu dir. Mein Herr und mein Gott, nimm mich mir und gib mich ganz zu eigen. Mein Herr und mein Gott, schenk du dich mir und schenk mich dir. Mein Herr und mein Gott, schenk mir deinen reichen und friedenbringenden Segen, den Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei